Verstanden. Boxenstopp. Begrenzer eingeschaltet. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Boxenstopp. Begrenzer eingeschaltet. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Begrenzer eingeschaltet. Achte auf den Boxenplatz. Auf den Boxenplatz achten. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.